Ya ke ta bas. So, habe die Ehre, Birgit. Alles fit bei dir? Wie is dei Vorstellungsgespräch gelaufen? Wie schaut's aus? Grüß Gott beinand. So, ich hab heit einen entspannten Tag gehabt. Ja, ich war in der Arbeit und seitdem bin ich daheim. Ja, muss auch mal sein. Heit war nix auf der Baustelle los. Ich hab halt nicht einkaufen müssen, das hat Frau Bazi Vormittag schon gemacht. Und ja, somit haben wir ein bissel Zeit, Content ins Internet zum Setzen. Das Einzige, ich muss mein Handy ein bissel im Auge behalten, weil mein Mechaniker eventuell noch anruft, weil morgen mein Auto noch in die Werkstatt muss. Ob der das jetzt heit noch holt oder ob ich's irgendwo hinfahren muss, muss ich schauen. Weiß ich noch nicht. Der Feido, der habe die Ehre. Servus, Meister, grüß euch, Chat. Habe die Ehre, wie geht's dir? Alles fit bei dir? Schön, dass du reinschaust. So, ansonsten gibt's eigentlich nicht wirklich was zum Berichten. Ne? Also heit war wirklich mal ausnahmsweise ein entspannter Tag. Ja, heit hab ich in der Arbeit auch nicht allzu viel Stress gehabt. War also da auch recht gemütlich. Und daheim eben, wie gesagt, war halt auch nix am Start. Frau Bazi is unterwegs bis, keine Ahnung, 9:30 oder so. Die geht halt noch irgendwie mit ihren Mädels essen oder so. Das heißt, ich hab sturmfrei und, wie gesagt, ja, kann sinnlosen Content ins Internet setzen. Ja, das ist ja auch schon mal was. Kannst nicht einschätzen, Gespräch war okay, wie halt so Gespräche sind. Der Schreibtest lief meines Erachtens besser als beim letzten Mal. Die Tussi war auch freundlicher und hat tatsächlich Tipps gegeben. Jetzt heißt's abwarten. Ja, die Daumen sind, ne, ganz fest gedruckt. Zeher natürlich auch. Die Arschbacken kneif ich auch noch zusammen, damit ja nix passiert. Und dann hoffen wir mal, dass wir zu einem positiven Ergebnis kommen. Oder dass wir von einem positiven Ergebnis deinerseits hören. Aber was weiß ich schon, wie ich rüberkomme. Also im Chat sehr sympathisch. Ja, ich hab die in Real Life noch nicht gesehen. Ja, noch nicht. Wer weiß, vielleicht ändert sich das irgendwann noch. Aber so im Chat tät ich schon mal sagen, sehr sympathisch. Falls die beruhigt. Aber gut. Ja. Die Hälfte von der Woche haben wir Gott sei Dank schon geschafft. Das ist ja auch schon mal was wert, ne? Morgen und übermorgen noch. Dann ist der Kampf schon wieder gewungen, tät ich sagen. Dann ist der Kampf wieder gewungen für die Woche. Mir heit den ersten Arbeitstag gehabt, war zwar nicht viel los, aber wie's halt so ist, letzten Tag am Mittelalterfest waren halt anstrengend und feuchtfröhlich. Hoffe ich selber auch, ist gut, klingt aber so. Ja, ja, selbstverständlich. Ja, gut, natürlich der erste Tag nach einem Urlaub und einer längeren Abwesenheit von der Arbeit, das ist natürlich der erste Tag oben ein wenig kreisliger. Verstehe ich also absolut. Vor allem, wenn's feuchtfröhlich war. Dann doppelt. Aber Hauptsache, du bist wieder gut reingekommen, das ist das Wichtigste. Ist zwar echt nur Teilzeit, ohne Chance auf Vollzeit und ein Hunderter mehr am Konto, aber wenigstens wär's etwas und ich werd gleich rot, danke. Ja, bitteschön, gern. Ja, Hauptsache Arbeit. Das ist meiner Meinung nach das A und O. Ne? Hauptsache irgendeinen Job haben, irgendwie ein wenig an Geld kommen. Das ist schon ganz, ganz viel wert, ja, in meinen Augen. Bei mir wird's jetzt tatsächlich so im zweiten Halbjahr 2023 kommt ein wenig die entspanntere Zeit, vor allem was Urlaub angeht, weil ich hab jetzt praktisch von Januar bis einschließlich 11. Juni oder 10. Juni besser gesagt, noch keinen einzigen Tag Urlaub nicht gehabt. Also basically arbeite ich jetzt im Endeffekt ein halbes Jahr durch fast, abgesehen von meinen Freischichten. Und jetzt ab Juni hab ich gefühlt oder fast jeden Monat einmal Urlaub. Ja, das hab ich mir extra, das teile ich mir eigentlich immer so ein, dass ich im zweiten Halbjahr dann einfach Zügel ein wenig locker lass. Und da bin ich bisher immer eigentlich recht gut gefahren. Also ich hab jetzt im Juni 2 Wochen, ich hab dann im August 3 Wochen, ich hab im September 1,5 Wochen, ich hab im Oktober 1,5 Wochen, im November hab ich nix. Und im Dezember hab ich dann 2,5 oder sogar 3 Wochen. Muss ich mal schauen, je nachdem, wie der Urlaub heuer fällt. Genau. Und ich hab noch 5 Tage Resturlaub. Muss man auch noch dazu sagen. Die muss ich auch irgendwann noch irgendwo unterbringen. Aber die hebe ich mir mal auf für schlimme Zeiten. Den Deppentest für Umschulung hab ich am 12.6., das is doch schun. Am 12.6., da wer ich am Strand an die denken, Birgit. Glaub ich, hoff ich, denk ich. Am 12.6. liegt der Bazi am Strand. Je nachdem, wann du den Test hast. Uhrzeittechnisch, ja. Wenn du natürlich um 8 in der Früh hast, dann lieg ich wahrscheinlich grad noch im Bett. Vermutlich. Kann's aber net so genau sagen. Vielleicht richt ich mir aa grad fürs Frühstücken zusammen, das weiß ich nicht. Da is der Bazi nämlich in Greta. Ja? Von 11. bis 18. Da wer ich Greta unsicher machen. Wer ich da ein wenig, naja, auf Boarisch dahinflexen, wo mich kein Mensch net versteht. Also ich mach drei Kreizzeichen, wenn Wacken hierhaut. Das is unser einziger Urlaub im Jahr. Wann is denn Wacken? Weiß ich jetzt gar net. 11. bis 18.6. Yes. 11. bis 18.6. Also in 3 Wochen. 3 Wochen. Es is dann gleichzeitig auch die Sommerpause hier auf dem Kanal. Ich weiß aber allerdings noch net, ob die Sommerpause mit dem 19. wieder endet oder ob ich dann noch e Woch dranhäng in der Zeit, wo ich wirklich daheim Urlaub hab. Da bin ich mir noch net so ganz sicher. Stand jetzt war ja am 10. Am 10. Juni, das is quasi der Samstag, der Tag davor war ja eigentlich das Twitch-Jubiläum geplant. 10.6. is Rammstein und am 11.6. Obama. Oh, ja, geht's aufs Rammstein-Konzert. Nice. Ja, da hab ich keine Karten net gekriegt. Aber gut, ich fahr dafür nächstes Jahr 2 Tage auf Metallica, also von daher. Is immer das erste Wochenende im August. Da hab ich auch Urlaub. Aber ich bin halt net auf Wacken. Ja, muss ich auch dazu sagen. Da bin ich zu Hause. Ja, da machen wir Urlaub zu Hause. Sozusagen. Genau. Ja gut, Freunde, was tun wir heut? Ganz klassisch, oder was ganz klassisch, wie momentan gewohnt, wir spielen mit dem Fledermaus-Lederlappen, Flügelmeier, oder wie wir immer den nennen, spielen wir weiter. Wir haben ja letztes Mal schon so ein bisschen erfahren, dass wohl der Killer Croc unser nächster Widersacher sein wird. Den haben wir schon das eine oder andere Mal gesehen. Der scheint ziemlich, ziemlich unflauschig zu sein. Und was und ob der was kann, das werden wir jetzt dann sehen, ja. Ich werd heut ungefähr bis 7:30 streamen, 6:45, 7:30 sowas, wie immer unter der Woch. Da han 2 Stunden im Endeffekt, denk ich mal, ausreichend. Ich weiß net, ob ich am Wochenend noch mal live komm. Das stellt sich erscht noch außer. Also entweder Samstagvormittag, nein, Samstag definitiv gar net, weil Samstag bin ich beim Mauern, da hab ich keine Zeit net. Eventuell Sonntag, Sonntagvormittag, je nachdem. Muss ich mal schauen. Aber da sag ich dann noch Bescheid, wenn ich wirklich was Genaueres weiß. Da hab ich auch nimmer weitergemacht, keine Zeit. Ja, das war so direkt aus. Real Life geht vor. So, Freunde, wir vertrödeln mal net allzu viel Zeit, es is fünf nach fünf. Ich bin halt eh ein bisschen im Verzug. Von daher legen wir los, tät ich fast sagen. Dann legen wir los. Auf los geht's los. Ja, wenigstens hab ich's gestern ein wenig zusammengebracht, in Yu-Gi-Oh! Weiter zum Spielen. Ja, da hab ich gestern tatsächlich ein bisschen Meta gemacht. Ich hab vorher auch noch zwei, drei Duelle gespielt gehabt. War auch in Ordnung. Vielleicht spiel ich dann nach dem Stream noch ein bisschen. Muss ich mal schauen, je nachdem, was ich noch treibe. Eventuell triff ich mich noch mit einer Freundin. Mal gucken, was das Leben so spricht. Kriegen wir schon irgendwie. So, Spee, wie schaut's aus? Gut schaut's aus. Perfekt. Wir waren im Zockeratsch, ja, richtig. Genau. Der Luke und ich, meine Wenigkeit. Luke is jetzt quasi auch schon so ein bisschen drin. Ein bisschen. Aber mal, dann sehen wir schon. Jetzt müssen wir grad noch Birgit überzeugen davon. Gut, machen wir weiter. Kann natürlich sein, dass wir jetzt wieder noch mal ein paar Meter retour haben. Nein, wir haben ja genau da, wo wir aufgehört haben. Perfekt. Aber da hat uns letztes Mal noch ein Scharfschütze aufgehalten, da haben wir irgendwie einerkommen müssen. Und haben wir gut hingebracht. So. Zustandscheck. Das Cape hat leider immer nur zwei Kratzer oder zwei Schlitze. Ja, da hat sich die Wifey leider nimmer kümmern können drum. Der linke Bizeps is auch gewaltig aufkratzt. Unsere rechte Brust is aufkratzt. Und unser Masken hat auch schon gut was weggekriegt. Und unser Nosen scheinbar auch. So, am Knie seh ich, am Oberschenkel, da seh ich auch so eine leichte Demolierung. Und am linken Knie seh ich auch so eine leichte Demolierung. Ja, also haben wir schon ein bisschen in Mitleidenschaft gezogen worden. Ja, toll. Und da Ich sehe seismische Aktivitäten auf ganz Arkham Island. Geht's dir gut? Ivys Pflanzen übernehmen die Kontrolle. Ich muss sie aufhalten, bevor sie die Insel vollständig beherrschen. Ja, toll. Issi Bepanthen wird schon, ja, die glaab aa. Matze, habe die Ehre, grüß dich Gott. Alles fit bei dir, schön, dass du reinschaust, mein Freund und Kupferstecher. So, jetzt müssen wir uns mir erscht einmal da en Weg durchsuchen. Ja, damit ja nix passiert. Ja? Natürlich werd da mit Sicherheit die eine oder andere Riddler-Statue versteckt sein. Ja? Kannst em Blöden verzeihen. Bin jetzt einfach mal so frech und behaupte es. Jetzt, da hinten is nämlich schon eine. Nehmen wir natürlich mit. Endlich. Ich dachte, du würdest es niemals finden. Da geht's auch nochmal durch. Schauen wir mal, was haben wir da? Also das ist quasi nur Abkürzung. Okay, ja gut. Na gut. Müssen wir da um. Du hast Steak, dir geht's gut. Sehr schön. Das ist doch die Hauptsache. Dann wünsch ich dir schon mal einen guten Appetit. So, da gibt's nix mehr. Okay. Hoff, du hast bisher eine angenehme Woche gehabt. Aber wenn's Steak gibt, ist egal, wie die Woche gelaufen ist. Dann passt's. Oh, da muss man langsam aufmachen, weil da ist scheinbar irgendein Gegner. Aha. Aha. Da haben ein paar Bewaffnete. Okay. Mal langsam machen. Seid ihr fertig? Habt ihr den Sprengstoff schon platziert? Jawohl. Razor ist gerade mit seinem fertig. Gut. Testen wir sie mal. Nein! Nein, ich bin noch hier! Ja, den hat uns schon mal abgenommen, der Joker. Müssen wir ihm ja fast dankbar sein dafür. So, meine Mom war im Krankenhaus seit letzten Freitag, der geht's aber besser und, oh, ich hoff, es ist nicht allzu was Schlimmes, Mister Matze. Und an der Stelle natürlich gute Besserung an deine Mama. Ja, ich hoff, es ist alles wieder im halbwegs grünen Bereich. Hat das der David Nathan synchronisiert, also die Stimme vom Christian Bale? Yes! David Nathan ist die, ja gut, das kann ich jetzt nicht sagen, ist die Stimme von Batman und ich sag's enk, wie's ist, hab ich eh schon mal gesagt gehabt, der kann mir Telefonbirgel vorlesen und ich dät einschlafen drauf. Ja? Der David Nathan, absolut geile Stimme hat der Typ. Ich hab vorher einen Schokohasen aus dem Kühlschrank geholt. Absiehs, aber ich wusste, ja, das hat der Schokohase so an sich. Boah, leck, ich hab noch Milka-Eis in meinem Gefrierfach. Ich mein, das gönnen wir noch im Stream. So. Jetzt müssen wir erst mal luren. Da haben ungefähr alle bewaffneten Wachen oder bewaffneten Schurken in dem Abschnitt. Jetzt müssen wir erst einmal schauen, dass wir da hinkommen, ohne dass uns irgendwer erlurt. Das ist jetzt einmal das Allererschte. So, jetzt checken wir mal da ganz in Ruhe die Gegend. Reißt ihn ein, lasst ihn nicht entkommen! Okay, das ist aber mal dezent nach hinten losgegangen. Ach, die krachen alle ab, oder was? Er ist verschwunden! Oh Gott! Ja gut, ich hab nicht gewusst, dass... Ja, die sollen mich killen, die sollen mich killen. Ich hab nicht gewusst, dass da alle Wasserspender da mit so Bomben ausgestattet sind. Ich dachte, du würdest länger durchhalten. Ja, ja, ist schon gut. So, also nur einmal. Das hab ich nicht gewusst. Seid ihr fertig? Habt ihr den Sprengstoff? Haben wir schon gesehen. So. Was, das auf gut Deutsch, an jedem von dem Ding ist so ein scheiß Sprengstoff dran, oder was? Gebäude fledermausfrei. Wir haben die Tür versiegelt. Es geht weder rein noch raus. Er ist niemals so blöd, noch mal herzukommen. Wenn er's tut, bringen Jokers Bomben ihn um. Bist du dir sicher? Ja. Wieso? Was glaubst du, was passieren wird? Ist der vorher auch schon da gestanden? Er kommt nicht, das ist alles. Ich will keinen Ärger mehr. Joker ist fast fertig und dann können wir runter von dieser Freakinsel. So. Glaube ich. Das müssen wir anders machen. Da müssen wir uns jetzt an jeden quasi ansneaken. Feuer zu benutzen. Wir könnten nach Westen gehen und die Gehwege kontrollieren. Geht einfach immer weiter. Ihr habt den Boss gehört. Er ist hier. Es ist Batman. Er hat mich jetzt gesehen, oder was? Ist das dein Ernst? Verschwunden! Oh Gott! Wir müssen Tatsächlich, die hat mich gesehen. Wow. Das Geländer! Okay, da muss ich mich jetzt irgendwo verstecken. Hä, wie machen wir denn mir jetzt das, dass... Oh Gott, ich hab ihn verloren. Warte, ich geb dir Deckung. Okay. Und ich kann wirklich auf keinen Wasserspender drauf. Seh ich das richtig? Ja, tatsächlich, das geht wirklich nicht. Ich kann definitiv auf keinen Wasserspender. Das ist schon mal dumm. Beziehungsweise, wo müssen wir mir überhaupt hin? Das war mal die interessante Frage an der Stelle. Hab mir heut schon Twitch-Clips angeschaut, aber diesmal nicht wirklich klar, kein Basis oder Birger. Ja, nein, also ich hab jetzt in letzter Zeit keinen Clip mehr eingestellt. So. Oh, da steht auch einer. Und das tun wir so. Kumpels, wusstet ihr, dass, wenn man lange genug wartet, diese Pflanzen mutieren und giftige Sporen abgeben, die So, dann können wir ihn schon mal hops nehmen. das Nervensystem zerstören? Nein, ich wusste, dass ich vergessen habe, euch was zu sagen. Da gibt's eine Plattform. Da gibt's eine Plattform, die heißt Twitch Clips Germany. Und da lodst du den Wumms hin. Und dann stirbt man. Na, Schmarrn. Da kannst du die Clips von dir raufladen, das kannst du selber machen, das können auch deine Zuschauer machen. Und dann zählt einfach die Bewertung von dem Clip, ne? Wenn der ausreichend gute Bewertung kriegt, dann hast du eine Chance, dass du... Seid ihr fertig? Stirb jetzt gleich. Ich hab halt irgendeinen Kratzer im Hals. Dann kann's sein, dass du in Twitch Clips Germany gefeatured wirst. Razor ist gerade mit seinem fertig. Okay, alle guten Dinge sind drei. Wieso verstärken wir den Sicherheitsdienst wieder? Joker will dieses Gebäude fledermausfrei. Wir haben die Tür versiegelt. Es geht weder rein noch raus. Er ist niemals so blöd, nochmal herzukommen. Wenn er's tut, bringen Jokers Bomben ihn um. Die Frage ist, kann man da an die Stahlträger auch entlang? Wahrscheinlich nicht. Warte, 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 warte. Was passieren wird? Ich hoffe einfach nur, er kommt nicht. Das ist alles. Ich will keinen Ärger mehr. Joker ist fast fertig und dann kommt er runter von dieser Freakinsel. Glaube ich. So, was steht jetzt so? Vielleicht sollten wir den Fledermaus-Freak hier einschließen. Das geschieht. Wasserspeicher mit Sprengfalle ist mit einem Näherungszünder versehen. Okay. Ist euch nicht aufgefallen, dass unten einer fehlt? Ihr habt den Boss gehört. Warte, ich geb dir Deckung. So, den wir da mal stiften gehen. Ich habe jemanden gefunden. Trinken hilft? Ja, ich hab mir's auch grad gedacht, ich werd mir wahrscheinlich gleich was umholen. Was ist mit dir passiert? Ach, du schau her. Hab ich noch gar nicht gesehen. So, da kann man auch rauf. Kumpels, wusstet ihr, dass, wenn man lange genug wartet, diese Pflanzen mutieren und giftige Sporen abgeben, die bei längerem Kontakt das Nervensystem zerstören? So, machen wir's mal so. So schaut's doch gut aus. So, jetzt pass auf. So, hops. Der hat's auch hinter sich. Perfekt. Easy. Hallo? Es liegt eine Leiche auf dem östlichen Gehweg. Ihr habt den Boss gehört. Also der da unten schimmelt weiter da. Okay, ja gut. Gut, das trauen mer jetzt noch net, weil da unten aa noch einer is. Aber der schaut jetzt in e andere Richtung, das is gut für uns. So, dann is der aa gleich mal fällig. So, schauen mer da entlang. Die han jetzt zu dritt, ja, okay. Der is jetzt alloa, das is gut für uns, dann kenne mer ja den da eigentlich ausschalten, oder? Müssen mer schauen. Ihr könnt nach Westen gehen und die Gehwege kontrollieren. Geht einfach immer weiter. Ihr habt den Boss gehört. Ne? Das mal so ausschalten. So. Joker hatte recht. Ich habe jemanden gefunden. Komm schon, wach auf. Verdammt, er ist ohnmächtig. Was machen wir jetzt? Wir müssen ihn finden oder wir sind die Nächsten. Hört ihr? Lasst ihn hier. Schwärmt aus und findet die Fledermaus. So, jetzt müsst halt normalerweis das Gerät defekt. Achso, jetzt han mer da unten die Tür aufgesperrt, okay. Bring schnell Müll raus, noch net, noch net mi, okay. Du ja net weh. Zettel kontrolliert? Ich bin sicher, heute Morgen wart ihr mehr. Ah, der unten is jetzt aa alloa, perfekt. Oh. Hä? Es ist Batman! Gut, zwo noch nimmer so schlimm. Okay. Ja gut, hat aa lang genug gedauert. Okay. Das sin auf alle Fälle zwo verschiedene. Oh. Ich will mal zurück. Hochsicherheitstrakt. Na toll. Hat jemand das Spiel letzte Nacht gesehen? Hä? Gehört das jetzt zum Spiel? Hä? Achso, es gehört zum Spiel, jetzt wollt ich grad sagen. So, das is jetzt verdreht um. Das is die Anfangsszene im Endeffekt. Er sieht gar nicht so groß und furchteinflößend aus, oder, Mister J? What the fuck? Jetzt han die Rollen vertauscht. Wir spielen jetzt an Joker. Bei Fragen besuchen Sie uns auf www.ichglaubeichwerdeverrücktundziehmichwieeinefledermausaan.com. Oh ja, Depp. /Idiot. Mehr Depp, mehr gut. Aa wenn die net ganz dicht is, aber Depp sin immer gut. Bitte, du kannst uns gehen lassen. Wir werden nicht versuchen zu fliehen. Halt's Maul, du dummer alter Mann. Haltet die Klappe! Batman, Batman, kannst du mich hören? Du hattest recht, Mister J. Klassischer Fall von größenwahnsinnigem Märtyrertum. Hilf uns, bitte! Scarecrow, okay. Ich seh mir nur deinen Gefangenen an, Liebling. Hauptsache, es geht schnell. Er sieht nicht sehr gut aus. Nein, nicht gerade. Er sollte uns leid tun. Er ist nie über den Tod seiner Eltern hinweggekommen. Das hat ihn ziemlich verrückt werden lassen. Was geht in deinem Kopf vor, Wayne? Bah, er ist weg. Da ist nur noch eine kranke Hülle. Schneidet mich los! What the fuck? Er gehört dir, Joker. Oh, super! Los, Mister J, wir sind soweit. Darauf habe ich lange gewartet, Bats. Lasst die Party beginnen. Mit einem Knall. Hä? Ach so, weiche den Schüssen des Jokers mit dem mittleren. Ja toll, das hätt ich jetzt wissen sollen. RIP Bruce Wayne. Hä, what the hell? Okay, mir sin jetzt wieder im Scarecrow seiner Welt. Der frisst Ratz. Immer wenn's schmeckt. Muss ma sich dann da uffhängen? Okay. Spotty, habe die Ehre, grüß dich Gott. Is fit bei dir? Okay. Okay, was muss ich da jetzt machen? Ah, wart einmal. Da haben wir ja letztes Mal so ein Seil gefunden. Was machst du, kleine Fledermaus? Ah ja, okay. Was war das? Als ich das erste Mal Schau mal lieber mal auf, bevor da was passiert. wollte, dachte ich, wie viele von uns, dass er verrückt wäre. Als er seine Vision einer Anstalt erklärte, in der die Insassen so lange wie möglich verrückt bleiben sollten, dachte ich, er wäre tot. Als er mich festhielt und mir mit der Rasierklinge ein neues Lächeln aufs Gesicht zauberte, wusste ich, dass er recht hatte. Ja, immerhin. Alles fit, danke bei dir auch. Soweit alles gut. Schön, dass du da bist, du hast eine angenehme Woche gehabt bisher. Dass sich keine Spinne aus dem Staub machen. Jüngste Erfolge mit Bruce Wayne, dem klassischen Fall einer gespaltenen Persönlichkeit, haben unseren Ruf als eine innovative Schlachterei bestätigt. Das war mehr als knapp. Unser Forschungsleiter Dr. Crane hat keine wirklichen Fortschritte erzielt, aber ihm scheint die Arbeit zu gefallen. Also, was soll's? Unsere neue Patientenstation wird von Waylon Jones geleitet. Mir wurde versichert, dass er fast jeden Patienten geheilt hat, der ihm geschickt wurde. Und er brüstet sich damit, auf allen Stationen freie Betten zu haben. So, gehen wir mal da um. Ah, ich versteh schon, da muss ma jetzt mit der Wand gehen. Perfekt. Ah, da oben ist wieder der Scheinwerfer, da wo ma dann aus der Wahnvorstellung rauskommen. Okay. Oh, da sägt er durch. Kannst du glauben, was du siehst, Batman? Alle! Ich glaube, du brauchst noch ein bisschen mehr. Sag mir, welche Dämonen musst du noch besiegen? Mal sehen. So, okay, da geht's nochmal weiter. Gefällt dir diese Extradosis, kleine Fledermaus? Na, eigentlich net. Gut, dass die Skelette alle One-Shot han. Du wehrst dich? Gut. Das schwächt nur deine Entschlossenheit. Ja, das is der Megaskelett dann quasi. Ah, das hat die, okay. Versteh schon. Was meinst du, wie viel kannst du noch ertragen? Macht es dir Angst zu wissen, dass ich dich fast besiegt habe? Bin der Knochenschänder. So, dann mache mer die da. Aha. So. Wenn die zehnten Hyperstrahl einsetzen. Was? Wie machst du das? Ach, du hast genug Gift geschluckt, um 10 Männer zum Wahnsinn zu treiben. Was bist du? Geht dich gar nix an. Ich bin der Flügelmauser. Wieso bekämpfst du es, Batman? Du bist genauso durchgeknallt wie wir alle. Du brauchst uns genauso, wie wir dich brauchen. Und um es zu beweisen, flute ich die Katakomben mit genug Terrorgas, um jeden in Gotham City für 100 Jahre um den Verstand zu bringen. Oh no. Ein Wahnsinniger, der alle wahnsinnig machen möchte. Das ist nicht so cool. Freunde, das ist uncool. Aber wir haben ja basically jetzt durch die ganze Anstaltung rennt. Wir müssen quasi jetzt auch nach unten. Weil Blacksad müsste die da doch eigentlich abegleiten können, oder? Also jetzt wirklich mal saublöd gefragt. Schauen wir uns aber erst einmal da um. Da schauen wir Tonbandaufnahme, das ist gut. Patientengespräch Nummer 1. Also ich bin dein Erster, oder, Schätzchen? Du weißt ja, was man sagt. Das erste Mal vergisst man nie. Ich werde versuchen, es zu einem unvergesslichen Erlebnis für dich zu machen. Oh, das haben Sie schon. Sagen Sie, wieso tun Sie diese Sachen? Was glaubst du denn, wieso ich das mache? Für den Ruhm, den schlechten Ruf, den Wunsch, sich von der Masse abzuheben. Sie haben einen kranken Sinn für Humor. Oh, du bist gut. Wie hast du mich durchschaut, Doc? Ich hatte Ärzte, die mich jahrelang untersucht haben, aber niemand von ihnen war so schlau und, ehrlich gesagt, so schön. Wirklich? Das sagen Sie doch nur so. Na ja, wenn, ach, wie soll ich sagen? Wenn was? Sagen Sie es mir. Ah, so hat Harley Quinn im Endeffekt. Ja, genau, weil sie war ja Ärztin. So hat Harley Quinn quasi kennengelernt, okay. Okay. So rein theoretisch müsste die mich da ja eigentlich locker abegleiten lassen können, weil da war nämlich ein Durchgang. Jetzt schauen wir mal, was da noch Phase ist. Achso, da waren wir ja vorher, okay, da haben wir ja alles eidroschen. Genau, das war während unserer Halluzination, okay. Gut, dann gleiten wir uns jetzt einfach mal da obi. Mol umluaren, vielleicht gibt's ja noch irgendwo ebbes. Ah, da is auf alle Fälle so e Spinnensymbol. Hä, wo sin mer da? Haben mer das schon? Bereits gefunden, okay. Okay. Wird Joker nicht sauer sein? Warum? Er war es doch, der Crane rausgelassen hat. Was gibt's da unten? Killer Crocs Zelle, Mann. Du hast die Geschichten gehört. Man kann sie genauso gut seine Futterstelle nennen. Keiner geht rein. Okay, dann gehn mer mol da eina, weil da müssen mer ja schließlich wahrscheinlich aa hin. Wieso fährt Scarecrow da nach unten? Wen juckt's? Ich hab die Tür hinter ihm verschlossen. Er kommt nicht mehr raus. Okay, irgendein Geheimversteck von irgendwas. Aber keine Ahnung, was mer da tun sollen. Da gibt's jetzt zumindest nix. Irgendwelche Blaupausen. Okay. Okay. Da oben han die, ach so, wart einmal, mir müssen mal. Ah, okay, mir müssen mal irgendwie da uffwärts. In dem Fall da entlang. Bin jetzt schon wieder miad und diesmal hab ich's eh gesehen. Oh, jetzt wack. Kleiner Pro-Gamer-Tipp: Net auf Couch liegen. Auf Couch sitzen is aa in dem Fall net die schlechteste Wahl. Okay, aber grad steh ich so e bissel auf dem Schlauch. Ah, da schau her. Da is e Riddler-Statue drin. Sitzt mir en Laptop auf die Fieß? Okay, gut, dann sollte eigentlich net allzu viel schief gehen. So, aber wenn mer mit der Leitung da noch hingehen, dann können mer vielleicht was ausfinden. Da unten is der Sicherungskasten. Der bringt mir aber nix. Der Sicherungskasten is nämlich da drin. Aber da müssen mer erscht einmal irgendwie einikommen. Aber die Frage is, wie. Ah, wart einmal, da geht doch die auf, oder? Ah, das schaut mir gut an. Er ist hier! Okay, easy. Jetzt können mer da den Schaltkreis da sprengen. Was dann wahrscheinlich den Aufzug aufmacht. Ah ja, okay. So, dann wieder Tonaufnahme. Würden Sie mir sagen, wie die in mein Büro kommen? Ganz einfach, ich hab sie da reingestellt. Wieso? Magst du keine Blumen? Ich glaube, die Wärter würde interessieren, dass Sie Ihre Zelle verlassen haben. Wenn du es wirklich erzählen wolltest, hättest du's schon getan. Woher wissen Sie, dass ich's nicht schon getan habe? Weißt du, Süße, ich mag dich wirklich. Sogar deinen Namen. Stell ihn etwas um und wir kriegen Harley Quinn. Fast wie der Clown. Ich weiß, das habe ich schon gehört. Das ist ein Name, der mich zum Lächeln bringt. Er gibt mir das Gefühl, dass hier jemand ist, dem ich mich verbunden fühle. Jemand, der meine Geheimnisse hören möchte. Wirklich? Erzählen Sie weiter. Nicht hier, meine Liebe. Zu viele Augen, zu viele Ohren. Komm heute Nacht zurück. Da erwarte ich dich. Ah ja. Hört sich an wie der Anfang von einem billigen Porno. Okay. So, jetzt können wir auf alle Fälle durch den Aufzug durch und wir haben ein Upgrade. Gönnen wir uns natürlich. Der Kerl macht mich verrückt. Ja, mich auch. Was macht er überhaupt hier? Wieso lässt ihn der Boss überall rumlaufen? Ich vertraue ihm nicht. Okay, da gibt's wieder fette Schlägerei. Die Fledermaus! Da musst du mich schon härter schlagen! Aha, er hat sich Puffen genommen. Das ist ja ganz ein Schlauer. Das wird wehtun. Ja, war nicht ganz so clean, hätt besser sein können, war ein bissel gefettfingert, aber okay. So, jetzt ist die Frage, wo müssen wir hin? Es ist alles ein bissel verwinkelt da in der Bude. Ah, da hängt ein sauberer Schinken drinnen, perfekt. Ah, kriegt er Schatzkarten. Du weißt doch, wie man eine Karte liest, oder, Detektiv? Na gut, ist nicht so, dass wir die Schatzkarten jetzt unbedingt brauchen, aber Zugang zum Kontrollraum, okay. Da ist wieder ein Tonband, wahrscheinlich wieder von der Harley. Setz dich und halt's Maul. Doch nicht. Glauben Sie, ich habe Angst vor Ihnen, Cash? Ich bin Ihnen auf der Spur, Sie sind... Und ich bin Ihnen auf der Spur. Aber wissen Sie was? Ihre Spur widert mich an. Nur weiter so, Doc. Bitte, tun Sie das nicht wieder, Mr. Cash. Das ist nicht hilfreich. Das mit dem Band tut mir leid, aber was sollen wir tun, wenn Sie glauben, unbedingt drei Wachen einweisen lassen zu müssen? Schnallen Sie fest, was Sie wollen, Doc. Dieses Ding kitzelt nur. Ich bin froh, hier zu warten, auf die Fledermaus zu warten. Sie wird zurückkommen und ich werde sie töten. Und dann Cash und danach Sie. In deinen Träumen. Und jetzt steh auf, sofort! Okay. Irgendwie mag ja jeder uns ans Leder. Ich versteh die Frage nicht. So, Danger, keep out. Natürlich gehen wir mit rein. Hallo, wir sind aber Pro-Gamer. Killer Crocs Versteck, ja, perfekt. Zu spät, Batman. Ein Schritt näher und das kommt ins Wasser. Die Höhle wird sich mit deinen dunkelsten Albträumen füllen und du wirst niemals deine wertvollen Venom-Wurzeln erreichen. Tu es nicht, Crane. Oh, schlecht. Gut, der Scarecrow wäre dann erledigt. Ordentlich. Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der aus Tirol. Sei habe die Ehre, grüß dich Gott. So. Preisfrage, wo müssen wir jetzt hin? Ja, okay, der Killer Croc hat sich schon mal ganz massiv einfach einen Scarecrow geschnappt. Ja? Das ist gut für uns, weil dann müssen wir uns mit einer Plage weniger abmühen. Ne? So, jetzt ist halt aber nur die Frage, Jetzt pass auf, wart, wo ich do umme normalerweis schon, oder? 18 wheels on the concrete, it's a slow and dying breed, rolling like Jesse James, a modern day outlaw gang. Ja. Upsi, habe die Ehre. Wie geht's eich? Alles fit bei enk? Schee, dass einer schaut's. Wart emol, kann ich dann, do müsst ich ja dann direkt zu der Riddler-Statue aa hingehn, oder? Irgendwann. So, aber wie? Ah, mir kemmen so weiter, okay. Grad von der Arbeit heim, perfekt. Dann wünsch ich dir en scheener Feierabend. Ich hoff, du hast en halbwegs angenehmen Arbeitstag gehabt. Und dir natürlich aa, Sai. So, schauen wir mal. Müssen wir dann wahrscheinlich immer, aha. Do is dann also tatsächlich sei Zelle. Perfekt, natürlich geh ich do eine, wenn der do außergrunzt. Ich mein, warum denn aa net? So, kemmen mir jetzt eigentlich do hinten aa noch hin? Tatsächlich, ja, do stehn mer schon noch rundum. Ja, bin grad vom Wochenteil. Was? Ja, bin grad von Wochenteilenbier auf. Was is denn e Wochenteilenbier? Aber loss er schmecken. Selina, habe die Ehre, grüß dich. Bei dir aa alles fit? Ich hoffe doch. Ja, do is irgendwas drin in der Bude. Kannst du mich hören? Hast du Crocs Versteck schon gefunden? Ich bin fast bei Crocs Versteck. Ich melde mich, wenn ich mehr weiß. Altes Abwasserrohr. Mittwochsbier. Wochenteilen is Mittwoch, is, ach so, also quasi pünktlich zum Bergfest. Ja, versteh die Frage schon. Ja, bin aa am Zocken. Sehr schön. Was zockst denn du so Schöns? Do, warum gehn do eigentlich Buckler umeinander? Dead by Daylight? Es zockt irgendwie gefühlt jeder momentan. Sehen wir der Wahrheit ins Auge. An der Wand sind zwei identische Stellen. Was? An der Wand sind zwei identische Stellen. Ich versteh das, den Kontext versteh ich noch net. Aber mir müssen wahrscheinlich wieder e bissel Kletter, Kletter machen. Schauen wir mal. Irgendwie ähnelt das dem letzten Rätsel, wo wir da mal waren. Ihr kleenen Racker? Ja, ich bin ja nur 1,96. Hallo? Ah. Geht's da auch noch auf? Okay. Kommst in e paar Minuten rein, die Bitte dazu. Ja, zauberhaft. Die Sucht muss befriedigt werden. Aha, da hinten haben wir. Aha, da dun wir gleich mal umsliden. Holen wir uns da mal ganz entspannt die Riddler-Statue. Okay. Ich hab keine Ahnung, ob wir da richtig han, aber das wird man dann schon rausfinden. Zugang zur Oberfläche. Ja, da han wir definitiv falsch. Mir hätten schon unten rein müssen. Okay. Mir han quasi einmal zurückgegangen. Aber gut, das macht nix. Sein muss befriedigt werden, ey, was? Gut. Gut, Selina springt auf das auf, sehr gut. Gut, das war jetzt auch eine sehr zweideutige Aussage, aber okay, ich hoff, ihr versteht alle den Witz, was ich jetzt damit sagen will. Ja, wir müssen, glaub ich, da lang. Yes. Genau, da müssen wir rein. Da brüllt jemand, das heißt, da müssen wir lang. Oracle, ich gehe zu Crocs Versteck, um die Schimmelproben einzusammeln, von denen Ivy gesprochen hat. Es befindet sich in einem Abwassersystem. Schick mir einen Plan. Es ist hier wie in einem Labyrinth. Es steht nichts in den Akten. Bruce, GSC Hubst. Das Ganze klingt wie ein Himmelfahrtskommando. Ganz genau. Ich hab keine Wahl. Ich hab den Scanner so eingestellt, dass er die für das Anti-Venom erforderlichen Sporen anzeigt. Das führt mich direkt zu Ihnen. Was ist mit Croc? Croc ist nur ein Tier. Und Tiere brauchen Fallen und den richtigen Köder. Ich schaff das schon. Ich melde mich, wenn ich fertig bin. So, das heißt, mir müssen uns jetzt halt dem Ding nähern, da auf null, oder wie seh ich das? Die schwimmenden Pontons werden mich tragen, aber auch Schallwellen durchs Wasser senden, die Croc meine Position verraten. Ich muss mich so langsam wie möglich bewegen. Gut, mir gehn mal in die Hocke und dun mal schleichen. Ja, sneaky peaky. Passiert absolut gar nix. Ich hab keinen Bock, das Krokodil da zu bekämpfen. Hab ich einfach keine Lust dazu. Sag ich enk, wie's is. Ja, so han die Schallwellen, die wo mir da aussenden, ziemlich gering. Ja, dauert zwar ein bissel länger, aber wir kommen da durch, Freunde der Sonne. Und das is ja das Ziel. So, spätestens jetzt wern mir aber keine Schallwelle übertragen. Das is gut für uns. Tja, mir han halt einfach smart, ja? Das is zwar ein menschliches Krokodil, das wo da umeinander kriecht, oder schwimmt, besser gesagt. Aber mir han ihn so smart, dass mir uns gar net erscht bemerkbar machen, ja? So soll's doch sein. Ja, das is ja fester Untergrund, also doch kein fester Untergrund, okay. Gut, mir müssen mal net einmal in die Hocke gehen. Mir können auch ganz normal gehen. Ich frag mich grad, wie groß dem sei scheiß Zelle is. Der hat ja Auslauf ohne Ende, der Typ. Können wir natürlich die Sporen auch. Ich werde es genießen, deine Knochen zu verzehren. Ja, ich hab ihm doch eigentlich einen Batarang ins Gesicht geworfen. Also ich hab mir schon gedacht, dass das nicht so einfach funktioniert, aber okay. Achso, da hätten wir jetzt einfach so, okay, dann bleib ich jetzt einmal so bewaffnet, okay. Schnauze! Die Frage is, müssen wir grad weiter? Vermute jetzt einfach mal, right? Ja. Dein Fleisch wird zerrissen. Da is. Kommt garantiert gleich von hinten. Hundertprozentig. Achso, wir müssen das Reagenzglasl auffüllen. Diese Sporen enthalten nicht genug Anti-Venom. Ich muss unbedingt mehr finden. Ja, dann werden wir da entlang müssen, vermute ich jetzt einfach mal ganz schwer, oder? Nein, doch nicht. Oder? Doch, da müssen wir lang. Und da springt er dann von irgendwo außer, hundertprozentig. Da er da von vorn kommt, wird da das Anti-Venom auch da hier vorne irgendwo sein, hundertprozentig. Da hinten zum Beispiel. Ich finde dich, Batman. Der is aa net sonderlich schwar. So, den mal wieder auffüllen. Da brauchen wir noch mindestens. Das war verdammt knapp. Da brauchen wir aber noch mindestens drei von denen Dinger. Da bist du. Der misst doch eigentlich des Todes. Okay, jetzt wird's sogar schwerer. Greift er quasi schon zweimal an. Du kannst dich vor mir nicht verstecken. Ja, das hat jetzt aa keiner vorgehabt. Okay, kommt kurz was mehr, okay. Danger, do not enter. Is jetzt wohl völlig irrelevant. Okay. Kommt dann wahrscheinlich jetzt gleich von da vorn. Ja, das war abzusehen. Ich habe deine Bedrohung aufgenommen. Gehen wir mal davon aus, dass wir nach links oder nach rechts, also hinten müssen wir. Okay. Du gehörst mir, Batman. Ah ja. Is grad noch mal e bissel anspruchsvoller geworden. Ja, Moment, meine Kopfhörer geben grad wieder mal en Geist auf. Ich muss schnell meine Audioquelle umstellen. Okay. Dann können die weg. So. Okay, aber wie komm ich von da jetzt da um? Schwimmen ja wohl kaum. Ah. Na, der hat schon Schnapper noch mehr, so is net. So, jetzt is e Mischung aus Laufer und Batarang-Werfer. Irgendwie glaub ich so, da. Irgendwie glaub ich so, dass er im Nahkampf gegen ihn keine Chance net hat. Ja, immer da hin, wo Danger is, is ja klar. Gut, dann geht uns da nur noch e Knospe ab. Ich habe genug Sporen. Ich muss zurück zur Bathöhle und das Gegenmittel entwickeln. Ah, ich hab's. Du hast da unten ein Radarsignal aktiviert. Clever. Oracle, ich hau hier ab. Was ist mit Croc? Er wird kein Problem sein. Fliehe aus Killer Crocs Versteck, ja, perfekt. Die Frage is jetzt nur, wo muss ich hin? Also einfach die ganzen 500 Meter wieder zurück, okay, ja gut, versteh schon. Gut, da geht's eh nur da lang jetzt. Is mir gar net so lang vorkommen. Ich kann dich jetzt schon schmecken. So in die Richtung weiter, okay. Da bist du. Der Witz wird mit der Zeit aber auch net besser. War aber schon sehr, sehr, sehr knapp vor mir, gell? Okay. Du kannst mir nicht entkommen. Jetzt hackst du einfach durch, Saft. Fliehe aus Killer Crocs Versteck. Meine Höhlen werden dein Grab sein. Jetzt! Nein! Smart. Ich werde dich finden. Crocodile Tears. Errungenschaft. So, wo müssen wir hin? Wieder da zurück. Okay. Das heißt jetzt halt noch rechts. Normal, oder? Da oben. Ja, genau. Und dann einfach links durch den Gang durch. Schaut sich gut an. Ja, war jetzt zwar kein richtiger Kampf net, aber eine interessante Sequenz auf jeden Fall. Wobei ma fast... Nicht da unten. Joker sagt, die Fledermaus hat... Die Fledermaus! Wobei ma eigentlich fast schon sicher bin, dass er gegen en Killer Croc im 1 gegen 1 wahrscheinlich eher koa Chance hat. Ja, easy. Da is ma net Aktivitäten, schon san 10 Leit mehr. Mehr Leit im Chat han mehr gut. Ich glaube, du hast es gespürt. Die Pflanzen spielen verrückt. Ich sehe seismische Ausschläge überall. Das ist nicht gut. Okay, ich hab die Proben. Ich gehe jetzt zur Bat-Höhle, um das Gegenmittel herzustellen. Gut, ich würde dir raten, dich zu beeilen, aber ich bin sicher, du weißt, was du tust. Melde dich in der Höhle, wenn du was brauchst. So, jetzt kenne ma natürlich aa da hin. Backtracking und so. Und wo is mei Headset? Das hängt dort unten, weil's leer is. Und ich wieder mal die typischen Probleme hab damit. Sie brachten das Tier zu mir, schamlos und bellend wie ein irrer Hund. Ich ertrug seine Angebereien eine gefühlte Ewigkeit. Er erzählte gern von seinen Taten und brüstete sich mit seinen verkommenen Verbrechen. Was Rache sein sollte, wurde zu Mitleid. Dieser arme Hund brauchte meine Hilfe. Ja. Scheiß Timing. Hey, es geht aber eigentlich über Boxen aa tatsächlich. Also solang's is koan doppelten Ton im Stream hört, is es eigentlich so ganz angenehm, weil ma nix auf der Birn hat. Der Lucky hat das übrigens damals zurückgeschickt, hat net taugt, zu schwer, okay. Ja, ich kann jetzt ehrlich gesagt net sagen, ob meins zu schwer oder zu leicht is, aber ich find's jetzt so eigentlich grad aa ganz angenehm, muss ich ehrlich sagen. Wie gesagt, solang's ihr im Stream net irgendwie doppelte Vertonung oder sowas habt oder irgendwie ein Hintergrundrauschen hört. So what? Scannen und öffnen. Na, is gut, perfekt. So, mir han wieder in der Bat-Höhle. So, dann stellen ma mal ein Gegengifterl her. Wie dicht bist du an der Entdeckung der Heilung? Nah dran. Es ist schwieriger, als ich dachte. Das Verfahren ist langsam, schwierig und es produziert kaum Gegenmittel. Und die guten Nachrichten? Die Chemikalie wird Ivy sicher aufhalten. Sie könnte auch die Titanverwandlung umkehren. Ich muss noch einige Tests durchführen, um sicher zu sein. Der Computer soll noch mehr durchführen, aber ich muss jetzt raus und Ivy suchen. Gott sei Dank, ihre Pflanzen haben den Gotham River erreicht. Ja. Hat er schon bemerkt. Batman! Bruce, ist alles okay? Gut, Ivy quasi unser nächster Widersacher. Mir geht's gut. Hey, die Spritze, das is. Oh, jetzt han ma im Gesicht aber aa schon a Verwundung, gell? Ultra Batclaw. Upgrade: Der Batclaw kann drei Haken auf einmal abfeuern. Zusätzliche Befestigungspunkte erlauben es aus der Entfernung strukturelle Schwächen in der Bausubstanz einzureißen. Okay. Neues Primärziel: Verhindere, dass Poison Ivy die Insel zerstört. So, wo muss ich jetzt die hiefeuern? Frage. Da vielleicht. Ach, mit... Ah! Ja gut, mir kimmen, okay, alles klar, mir kimmen jetzt Mauern zerstören. Jetzt brauchen mir keinen Sprengstoff mehr, neuerdings geht's ja mit dem Seil. Oh, so ein schöner Ausblick, ha? Da hinten ist eine Riddler-Statue. Das ist quasi so eine kleine Open-World-Sequenz. Schauen wir mal, ob wir das geflattert kriegen. Sehr schön. Ja, zwei, alle Wege führen nach Rom. Irgendwie so. Da müssen wir nach oben, okay. Ist da auch noch irgendwo ebbs? Schaut nicht so aus. Ja. Gut, dass der so ausgestattet ist. Dann müssen wir da wieder flattern, oder was? Ja. War fast ein wenig zu weit, aber okay, hat ihm noch gelangt, hat ihm noch gelangt. Haben wir uns nicht runter. Okay, und jetzt? Ah. Ah, und jetzt können wir da wieder raus. Jetzt müssen wir einfach nur die Kokons nachlaufen. Batman, ich führe eine Simulation über die Zerstörung, durch die Ivys Pflanzen anrichten würden, wenn sie Gotham erreichen. Die kommen nicht weit. Little wird sie und Ivy aufhalten. Ich hoffe, du hast recht. Ich bin hier, falls du mich brauchst. Okay. Das ist ja schon mal, das saugt mein Leben ab, wenn ich die Dinger zerstör. Jetzt ist was auf einmal grün, okay. Oracle, wir haben noch ein Problem. Was noch? Two-Face? Riddler? Irgendein riesiger Joker-Roboter? Leider ist es nicht so einfach. Ich bin an der Einmündung der Hauptabwasserrohre und sie scheinen titanverseucht zu sein. Wieso? Was macht er jetzt? Ich seh mal nach. Also am Batman seinen Job möcht ich auch nicht haben. Der muss ja wirklich um jeden Scheiß kümmern. Sind sie ja gleich kaputt. Das Titanwasser scheint ätzend zu sein, aber das kann dem Anzug nichts anhaben. Was hast du erfahren? Ich bin nicht sicher, ob du bereit dafür bist. Nein, aber mach weiter. Joker pumpt die ganzen Abfallprodukte vom Titanprozess in diese Kammer. Sie dient als eine Art Jokers natürlicher Vorratsbehälter. Wenn sie voll ist, fließt das Wasser in den Gotham River. Eigentlich ist es sicher, aber... Aber diesmal ist es voller Titan. Wie kann ich es stoppen? Ich arbeite dran. Hey, stirb! Stirb! Ich dät schon en Milliardär aus Job nemmen. Ja, en Milliardär nemm ich sofort. Ja, aber alles, was drumrum hängt, net. Hä? Kenne mir da jetzt net um? Wollt grad sagen, muss ja gehen. Will sie auch kaputt machen? So, da muss aber jetzt irgendwo eine Tür sein. Warum ein Riese? Oder Aufzug wahlweise. Ah, da oben geht's auf alle Fälle weiter. Okay. Sind wir dann nochmal. Da kann man sich langhandeln. Okay, wart einmal, bringt das ebbs? Ah, schaut gut aus, schaut gut aus. Okay, schaut net gut aus. Okay. Ja, perfekt, jetzt bin ich nochmal Stufen weiter oben gefallen. Scheiße. Ja, das hilft ja net. Oder komm ich jetzt da wieder raus? Ja, perfekt. Nice. Ach, da unten geht's auße. Oder wie? Na, wart einmal, von da bin ich gekommen. Wo müssen wir überhaupt? Wie verhindere, dass Poison... Ah, von da, da wird's mir angezeigt, von da haben wir gekommen, okay. Ja gut, der Eingang da ist versperrt, weil normalerweise darf's ja da jetzt retour gehen. Jetzt wart einmal. Mal schauen. Kann er eh auch verspringen, okay. Das ist vorher noch nicht gegangen. Nach den Plänen, die ich in den Akten habe, gibt es drei Kontrollräume. Der erste ist genau über dir. Ich lege sie alle still. Was passiert, wenn dieses Titanzeug Gotham erreicht? Es wird Gotham nicht erreichen. Gut, aber wenn jetzt da... Ist dieser Vorsprung dahin? Ja. Beeil dich, das ist kein Scherz. Ich will, dass es jetzt erledigt wird. Du hast ihn gehört. Bist du fertig? Ja, wir laufen mit Höchstleistung. Jetzt spuckt das Zeug. Ah, und da können wir jetzt die Mega Ultra Batclaw hinhauen. Hallo. Was hat mich getroffen? Du. Der macht ihn. War richtig assi, unser Nachbar oben raucht gefühlt jede halbe Stund draußen am Balkon. Das ist jetzt einerzogen, erst mal Tür zudroschen und Febreze gesprüht. Der raucht die nicht, der schnuppt. Sogar Lucky meinte letztens, jetzt ist er schon wieder draußen, und gestern beim Grill meinte er, jetzt können wir zurückschlagen. Volldampfen, den Deppen. Okay. Patientengespräch Waylon Jones. Nur langsame Besserung. Was ist in diesem Haus geschehen? Nur Geschäftliches. Geschäftliches? Was für Geschäftspraktiken führen zu einem Haus voller verstümmelter Leichen? Ich lasse nicht gern meine Zeit verplempern. Jemand zahlt nicht, also verdient er eine Lektion. Sie schulden mir etwas. Also haben Sie sie getötet, ihre Körper zerfleischt. Die Polizei hat nie alle Überreste gefunden. Sie hätten in den Abwasserkanälen nachsehen müssen. Heißt das, Sie haben sie da versteckt? Nach einer Weile. Gewöhnlich dauert es 8 Stunden. Zeit zu gehen, Croc. Steh auf! Interesting. Na, natürlich da jetzt wieder zurückgehen. Oh, was haben wir noch? Aha, Überwachungsfenster. Oh, hi. Gehört, schießt, um zu töten. Ich mache nichts anderes. Ah, da bin ich. Wer ist hier? Das Berühren der Figuren mit den Pfoten ist verboten. Ja, das war ja leicht. Okay, drei Kontrollkammern. Euch da unten und lässt euch wie Idioten aussehen. Können wir schauen. So, geht's da zurück dann, oder wo? Ach so. Ah, okay. Es gibt zwei Dinger, die wir machen müssen. Okay. Kontrollraum. Ui. Der Lucky hat angerufen, hab ich was verpasst? Wie, er hat angerufen? Komm, Bats, zeig dich. Hä? What the fuck? Wir haben's geschafft, Batman ist tot! Ah, der ist ums Eck gestanden. Hatte keine Chance. Okay, der ist ums Eck gestanden, den hab ich nicht gesehen. Ah, jetzt hat er mich wieder gesehen, ist ja klar. Wir müssen hinter ihm. Oh Gott, ich hab jemanden gefunden. Hier drüben. Ach so, was wir essen. Was habt's? Grillen, pauschal. Hörst du mich? Wach auf! Was machen wir jetzt? Ja, okay, die ganzen Bewaffneten auf einen Haufen nicht, Schatz. Da müssen wir ein wenig kontrollierter vorgehen. Batman, kannst du mich hören? Zeige dich! Warte, ich geb dir Deckung. Ah, gut, okay. Das darf jetzt nicht ganz so einfach werden. Hey, Bats! Ich weiß, du kannst mich hören. Ich will, dass du diese Typen verlässt. Sie bedeuten mir nichts. Aha, das ist gut, wenn der da oben gestapft kommt. Es muss einfachere Wege geben, Geld zu verdienen. Ja, komm du noch mal zu mir her, Charlie Brown. Nicht. Na gut, dann. Okay, perfekt. Wir haben einen geschulten Röntgenblick, Freunde der Sonne. Ich komm mit. Boom! Schon wieder hat's einen erwischt. Du hast Joker gehört. Kommt hier rüber, alle, zu mir! Ah, perfekt, da ist wenigstens, okay, da haben wenigstens die Dinger nicht mit Sprengstoff bewaffnet. Mal schauen, was da gibt. Wie macht er das nur immer? Nein, ich kann kein Fleisch mehr sehen. Die letzte Zeit seit Samstag nur Fleisch. Mehr Fleisch, mehr gut. Ganz einfach. Warte, ich geb dir Deckung. So, die haben natürlich jetzt komplette Panik. Oh, was haben wir da? Habt ihr ihn nicht gefunden? Warum macht ihr nicht weiter? Er ist da unten. Ich weiß, dass ihr wisst das. Also los! Er ist zurück! Wie zum... Ich werde dich töten! Wart einmal. So, machen wir das mal so. Warte, ich komm mit. Wie hat mich denn der jetzt aus dem Schacht rauskraxeln sehen? Ich will, dass Gotham in einer Flutwelle zerstörerischen Matsches ausgelöscht wird. Ist das zu viel verlangt? So, bevor du Meldung machst. Bewegt sich über uns. Er könnte von überall kommen. Ja, jetzt hat mich natürlich wieder jeder gesehen. Geschafft, Batman! Oh, komm. Oh, ist das nicht süß? Die Kleine. Okay. Ah ja, okay, so geht's natürlich auch. Wenn ich Batman finde, mache ich ihn fertig. Er wird... Wie? Ich bring dich um! Warte, ich komm mit dir. Aber das sind ein Haufen Gegner da mit Waffen. Leck mich am Arsch. Warte, ich geb dir Deckung. Ich will, dass Gotham in einer Flutwelle zerstörerischen Matsches ausgelöscht wird. Ist das zu viel verlangt? Was zum Teufel mache ich? Joker hat niemals von Höhlen geredet, als er mich aus Blackgate befreit hat. Ich nehme den Kontrollraum. Aha. Ja, jetzt Moment einmal, aber wenn die da jetzt stehen, können wir doch die da einfach runnerkrachen lassen, oder? Alle. Easy. Fuck, die haben das gespannt. Na gut, dann machen wir's halt einmal so. Kommt hier rüber, alle, zu mir! Er reißt die Decken runter! Komm schon, wach auf! Verdammt, er ist ohnmächtig. Was machen wir jetzt? Wir müssen ihn finden oder wir sind die Nächsten. Hört ihr? Die haben jetzt die zehn panisch, die fünf wieder. Zeige dich! Beruhige dich, du wirst ihn finden. Warte, ich komm mit dir. Wo doch mein Hangman da? Oh, da kommt noch mal einer. Achtung, Achtung, nicht den ersten, nicht den ersten, wenn dann eben da. Ja, genau. Den dritten, den dritten. Habt ihr ihn nicht gefunden? Warum macht ihr nicht weiter? Er ist da unten. Ich weiß, dass ihr wisst das. Also los! Hat einer einen Plan? Was ist passiert? Kann nicht atmen. Wir kommen, wenn die Fledermaus tot ist. Warte, ich geb dir Deckung. Okay, das hat erstaunlich gut funktioniert. Seid ihr blind? Seht auf den Boden! Da unten ist was und das gefällt mir nicht! Bleiben die da jetzt so stehen? Was gehört? Mann am Boden! Da liegt einer! Was machst du? Ich brauche Hilfe! Das interessiert aber jetzt irgendwie grad keinen. Kannst mich mal. Jeder ist sich selbst der Nächste. Was kostet jetzt? Wahrscheinlich war es, dass Batman euch bewaffnete Verbrecher in einer dunklen, düsteren Höhle ausschaltet. Option. Schlechtes Timing. Zu pupsen, während man von Elektriker angeschossen wird. Von Schurken angeschossen wird. Mann am Boden, da liegt. Ich sagte, die Fledermaus muss aufgehalten werden. Hat keiner zugehört. Es ist fast so, als wolltet ihr keinen Ausbruch titanveredelter Mutantenbabys, die über Gotham herfallen. So, können wir jetzt das einmal kryptografisch sequenzieren? Bei der Zauberwaffe. Na? Perfekt. Das ist die erste Pumpe, die nicht mehr läuft. Toll, dann müssen wir nur noch zwei finden. Okay. Was machen wir hier nochmal? Joker hat uns geschickt, um die anderen im Raum zu... Lass uns das beenden! Des hat's mir lieber, des hat's net bewaffnet, des is gut für mich. So, da waren wir auf der anderen Seite, da muss ja auch noch was sein. Hört ihr nicht zu? Ich sagte, stoppt ihn, aber er ist entkommen. Strengt euch mehr an, sonst werde... So, das können wir auch wieder einreißen. Oh, für Riddler-Statue, perfekt. So, du hast es endlich rausgefunden. Was hast du bloß in der ganzen Zeit gemacht? Lass mich raten, dann auch wieder acht. Also einer bewaffnet, sechs unbewaffnet. Das ist ja direkt einfach. Er hielt den Kopf über und prügelte ihn windelweich. Der Typ war am Ende. Hat er bezahlt? Nein, er hat alles auf der Rennbahn ausgegeben. Oh, das ist ein Tonband. Patientengespräch. Waylon Jones, alias Killer Croc. Letzte Nacht wurde der Patient nach einem Ausbruchsversuch ruhig gestellt. Wärter Aaron Cash ist im Krankenhaus. Es wird berichtet, dass der Patient Cash attackiert und im Kampf seine linke Hand aufgegessen hat. Au. Cash hat Glück, dass er noch lebt. Er hat eine Menge Blut verloren. Ich auch. Ich wäre fast an seiner knochigen Hand erstickt. Das ist ekelhaft. Er hätte sterben können. Für mich ist er nur Nahrung. Und wenn ich erst mal was probiert habe, dann will ich auch den Rest. Sie wissen, was ich meine. Bringen Sie ihn hier raus. Sofort! Okay, der ist quasi ein Kannibale. Eine Witterung aufgenommen, Lady. Wir sehen uns. Tick, tack, tick, tack. Alles klar. Was? Du lässt ihn damit durchkommen? Sehe ich wie ein Trottel aus? Als ich rausfand, dass er kein Geld hatte, schnitt ich seine Niere, seine Leber und ein paar andere Einzelteile raus und verkaufte sie. Ein Reichtum. Er ist hier! Er lässt sich schlecht aussehen. Was nicht Aber er steht nicht da! Mit deiner scheiß Waffen. Er versucht, den Strom abzustellen. Lass das nicht zu! Ist das klar? Wollt ihr, dass ich Hana schicke? Oh, verdammt. Sie ist eingesperrt. Wollt ihr, dass ich da runterkomme? Ich mach Hackfleisch aus dir! Die stellen einfach ganz Schutzgebiet auf. Easy. So, das müssen wir wieder Hecken. Heckelman. Oracle, das ist die zweite Pumpe, die abgestellt wurde. Jetzt nur noch eine. So, die Frage ist, wo ist der Zugang zu der dritten? Oh, wart einmal, da is noch eine. Ah. Wir haben quasi zwei in einem. Damit funktioniert Pumpe 3 nicht. Ich werde zur Oberfläche zurückkehren und Ivy aufspüren. Melde dich, wenn du was brauchst. Perfekt. Lauft, der wird geschmiert. Okay. Einfach mal die ganzen Zähne kaputt machen. So, und jetzt. Ich weiß, du bist da unten, Bats, und ruinierst meine Pläne. Bleib, wo du bist. Ich schicke einen Missfallensbeweis nach unten. Ich hoffe, er verletzt dich nicht zu stark. Was kommt jetzt, der Bossgegner oder was? Okay. Oh, hi. Ja, haben wir schon schlimmer nicht verhauen. Und nicht auf mich! Oh, da können wir. Aua. Mach's noch mal! Schlag weiter! Wird immer weggeschossen. So, jetzt. Können wir die eigene einfach dreschen. Schnappt ihn! Mach ihn fertig! Genau, kommt mal aus dem Aufzug raus und fangt ihn gleich mal. Da gehst her. Fallen um wie so Bowlingkegel-Dinger. Ist das alles, was du kannst, Bats? Das wird dich verletzen. Ah, ja gesessen. Schnappt ihn! Und wie viel kommen denn da nu? Das wird ihn verletzen. Ganz schön, ja, ganz schön viel Health, der Fette da. Ja, ich seh ungefähr unter null jetzt grad. Easy. Lass hier durch. Haben wir sie jetzt? Meine Fresse. Perfekt. War ja direkt anstrengend. Der Schnackler nervt, ohne Witz. Wie viele Gegner sollen sei? Alle, aber die warten wenigstens, bis drankommen. Ja, wie in so einem Battle Royale System. Und gegen Schnackl hilft ganz viel drinken. Und Luft anhalten. So, jetzt bist du bei mir, lass mich raten. Wieder irgendwas hacken, damit wir da wieder rauskommen, oder was? Oder müssen wir da rauf? Ah, wir müssen da rauf. Perfekt. Oh, das Spinnensymbol. Aha. Ja, was tat mer jetzt ohne den Hagel? Ohne den Hagel tat mer da jetzt net raufkommen. So. Aber warte mal. Dass wir das Gewicht da runterfallen lassen. Wow, jetzt seh ich schon mal. Ah, siehst du's da. Duschen, bevor Luke mit dem Fuhrwerk kommt. Birgit, merci dir für dein Lurk und schwimm net zu weit raus. Schaut doch gut aus. Das schaut doch gut aus. Mal außer von der Kanalisation und mal wieder ein wenig ins Freie. Arkham West, ja, das hört sich gut an. So, das muss man jetzt wieder aufsprengen, oder was? Scheinbar. Ivy wird stärker. Ich muss sie aufhalten. Ich glaube, sie ist noch im Garten, wo du sie gelassen hast. Aber sie beherrscht ihn jetzt. Du läufst in die Falle. Das glaubt sie jedenfalls. Okay, lass mal schauen. Botanischer Garten, der ist da hinten. Das heißt, wir müssen jetzt da rechts oben über die Brücke. Ja, durch den Durchgang im Endeffekt. Genau. Die Insel gehört jetzt mir. Ja, die rotzt da wieder irgendwelche Kugeln aus, oder? Hundertprozentig. Hallo? Ich glaub, bevor das wieder aufgeht. Tür verschlossen. Das ist schlecht. Ah, nehmen wir die. Was kannst du noch tun, Batman? So, die spritzt da Unkrautmittel, dann vergeht sich der Spaß. Jede deiner Bewegungen. Du und deinesgleichen, ihr seid arrogant genug zu glauben, dass ihr uns zerstören könnt. Du wirst scheitern und wie. Ich glaub's nicht nur, ich weiß sogar. Die stärkste Macht auf dem Planeten. So, hab ich die Ehre. So, wo müssen wir hin? So, eine, oder wie seh ich das? Du schiebst das Unvermeidbare nur hinaus. Na, das is das Wurscht. Okay, do müssen mer net hin. Do müssen mer do durch, okay. Du wirst zahlen, Batman, dafür, dass du meine Babys verletzt hast. Und da hört sie niemals auf, über ihre Pflanzen zu reden. Wenn ich mit Batman fertig bin, bin ich hinter dir her, Joker. Ach, wirklich? Das nenne ich Dankbarkeit, hä? Ja, do müssen mer do eini. Geschenke. Yes. Versuchschemikalien und schöne Kleider und sie wenden sich trotzdem gegen dich. Na, viel Glück! Ich habe eine Armee. Eine Dosis Titan. Au! Wer war denn jetzt das schon wieder? Ach so, dass du do von hinten aa verrotzen kannst. Ja, is doch schon gut, ich stirb doch gleich. Das wird gut. Du bringst den Wein mit, ich mach den Nett. Du bist tot und begraben. Oh, die hat Depth und Booty. Das is gut. Ja, weil do irgend so ein scheiß Sniper einfach do oben auf seiner Brüstung schimmelt und nur drauf wartet, bis dass ich do runnergeh. Batman, dafür, dass du meine Babys verletzt hast. So. Jetzt spielen wir das Ganze andersrum. Der Hosenbiesler do drummen geht jetzt ganz gewaltig drauf. Oh, is do noch einer? Ja, perfekt, auf der Seit is aa noch einer. Ja, perfekt. Perfekt, danke dir. Ja, perfekt. Jawohl, danke dir. Okay, perfekt. Dann zwei Sniper, die do schimmeln. Hey, helf dem Fledermaus-Baby doch. Jetzt kann ich en Dampfe verstehen, warum die Camper net wollen. Du wirst zahlen, Batman. Dafür, dass du meine Babys verletzt hast. Oh Gott, hört sie jemals auf, über ihre Pflanzen zu reden? Wenn ich mit Batman fertig bin, bin ich hinter dir her, Joker. So, fick dich. Ganz ehrlich. Wirklich? Das nenne ich Dankbarkeit, hä? Frauen, du gibst ihnen Geschenke, Versuchschemikalien und schöne Kleider und sie wenden sich trotzdem gegen dich. Na, viel Glück! Ich habe eine Armee. Eine Dosis Titan, die für eine ganze Stadt ausreicht. Und eine Na, net in Deckung. Den mag ich hops nemmen do, den Hosenbiesler. Do gehst her. Komm und finde mich, wenn du mit Batman fertig bist. Das wird lustig. Sonst noch irgendein Scharfschütze, von dem man wissen soll? Ich mach den Salat. Ich der Mann. Also wieder do rein zu kommen, wird bestimmt aa wieder net so einfach, oder? Doch, tatsächlich schon. Cool. Cool, cool. Also bist du endlich hier. Gefällt dir, was ich hier verändert habe? Nicht wirklich. Meine Babys wachsen, Batman. Komm, sieh mal. Na, wenigstens kriegen mer's noch mit einer Vollbuserten zu tun. Das is ja schon mal was. Sie haben mir nichts getan. Doch, die schimmeln. So, ich möcht jetzt gar net wissen, wie sie jetzt ausschaut. Seid ihr hungrig, meine armen Babys? Esst und werdet groß und stark. Ja, der gefühlt an jeder Eck irgend so ein Drecksknospe hipflanzt. Bist du bereit für mich? Glaubst du, du wirst mit mir fertig? Ich vermute mal. Ja, net. Ich warte hier drin. Komm zu mir. Ich hab's net so mit vegetarisch. Aber gut, aber ab und zu sollt ma aa mal gsund essen, gell? Batman? Keiner kann Ivy widerstehen. Ich habe mich rückversichert, Batman. Sie werden einfach sterben, wenn mir etwas zustößt. Fallt gar net auf. Überhaupt net, oder? Total unauffällig. Hat den falschen Dünger erwischt. Zwei zu viel Pflanzenschutzmittel. Na dann, schaue ma mal. Ich lass dich das nicht zerstören, Batman. Ich hab gesagt, du sollst in deine Zelle gehen. Ich war ein Narr. Ich dachte, die Pflanzen hätten Schmerzen. Jetzt weiß ich, dass sie gewachsen sind, stärker wurden. Ja, das is jetzt wohl ein Bosskampf. Gegen Rosen. Wachsen wir zusammen. Hey, die is grad von einer Pflanze aufgefressen worden. Oder aa net? Du kannst Mutter Natur nicht schlagen, aber sie kann dich zerstören. Gefangen wie eine Fledermaus in der Falle. Die Frage is, was muss ich da jetzt tun? Meine Pflanzen werden dich und dein kostbares Gotham zerpflücken. So, ich muss ja einfach immer wieder Batarangs aufwerfen. Ah, verstehe die Frage schon. Ja gut, das werd ich aber jetzt mit halber der Hälfte net schaffen. Ja, die rollen ja genau eini, gell? Oh, das wird knapp. Easy. Und jetzt? Achso. Oh, da gibt's noch eine Phase. Ja gut, das war doch fast ein bissel einfach. Oh, ich krieg wieder Hälfte dazu. Ich brauche Gehilfen, Jungs. Fühlst du den Druck? Ah, jetzt renn ich ja genau eini, ich bin ja so ein Vollidiot. Unterwirf dich einer stärkeren Macht. Salzbee hin. Oh, oder net? Na, Scheiße. Oans bald. Tut mir leid, Liebling. Du wurdest gepflückt. Jetzt ist die Frage, in welcher Phase fangen wir an? In der ersten oder in der zweiten? In der zweiten, okay. Er versucht, mich zu verletzen. So, und jetzt hab ich nämlich Full Life und nimmer halber Leben. Hilfe, Jungs. Unterwirf dich einer stärkeren Macht. Das ist ja eigentlich total einfach. Vor der fiesen Fledermaus. Oh. Ja, da erwischt sie mich natürlich, ja. Oh, die Wurzeln. Meist liegt das nicht wieder. Ja, das ist ja auch mies. Das ist voll in der Animation, da kannst du überhaupt nichts tun. Ja, Alter. Gibt es noch eine dritte Phase? Schaut nicht so aus. Nix wie auße aus der Vegetarier-Hölle. Batman! Ich weiß, es war eine harte, lange Nacht, aber es gibt gute Nachrichten. Die Party kann losgehen. Wir haben für jeden etwas. Musik, Tanz, Chemikalien, die Monster erschaffen. Das willst du doch nicht verpassen. Also beweg dich mal zum Zellenblock oder du verpasst die letzte Überraschung. Geh zu der Party. Okay. Das ist da ein Ring quasi, okay. Ja gut, aber Freunde, ich sag enk jetzt ganz ehrlich, ich glaub, dass das vom vom Cliffhanger-Technischen jetzt eigentlich perfekt passen dad, ja? Ich weiß natürlich net, wie lang das Spiel noch geht. Ich kann mir vorstellen, dass das da das Finale is, ne? Dass das da das Ende vom Spiel dann is. Weil das schon ein bissel hart auffällig is, das Feuerwerk mit dem Pfeil und dann halt die letzte Überraschung. Also ich konnt mir schon vorstellen, dass da dann das Ende vom Spiel is dann. Ja? Aber bis dass wir da hinkommen mit der ganzen Rätselei und so weiter und so fort, kann ich mir vorstellen, dass wir mit Sicherheit da noch einen guten Stream gefüllt kriegen. Ja? Which means, kleiner Wink mit dem Zaunpfahl, das Feuerwerk. Ja, das is auch kaum auffällig, wo wir hingehen müssen, oder? Aber da dad ich jetzt fast an der Stelle sagen, jetzt haben wir zwar ein bissel eher dran wie geplant, aber das passt jetzt einfach grad perfekt. Ne? Dann machen wir nämlich heit an der Stelle einen Cliffhanger. Dann haben wir nämlich noch mindestens einen Stream, den ich da damit füllen kann, und dann passt es. Weil das heißt dann automatisch, dass ich mir in Ruhe schon mal Gedanken machen kann, was das nächste Streamprojekt wird. Wo ich mir noch nicht hundertprozentig sicher bin. Also ich tendiere zwischen zwei Sachen, aber welche von den zwei Sachen es wird, das weiß ich noch nicht. Da muss ich noch ein bissel in mich gehen. Ne? Nur so ein kleines minimales bissel. Weil das kann ich noch nicht so hundertprozentig sagen. So. Jetzt wollen wir schauen. Wie gesagt, ich hab ja am Anfang vom Stream gesagt, dass ich noch nicht hundertprozentig sicher weiß, wann ich wieder online komm. Ich vermute jetzt einfach einmal irgendwann am Wochenende. Wahrscheinlich aber, wenn überhaupt, dann am Sonntag. Weil am Samstag hab ich definitiv keine Zeit nicht. Tennissaison pausiert jetzt aktuell aufgrund von den Pfingstferien. Ja, also diesen und nächsten Sonntag is kein Tennisspiel nicht. Das heißt, da hätt ich theoretisch Zeit, einen Stream zu machen, wenn's von der Baustelle her möglich is. Ja, aber ich kann's halt, wie gesagt, noch nicht hundertprozentig sicher sagen. Das weiß ich noch nicht. Aber da sag ich dann im Discord Bescheid. Genau. Jetzt muss ich mal schauen. Also an der Stelle nur, ich weiß nicht, ob wer von den Personen da is, die wo offline nochmal reingefollowt haben. Wir haben jetzt mittlerweile 304 Follower. Also vielen lieben Dank an euch, falls ihr grad euch im Lurk befindet, fürs Einerfolgen. Das freut mich unfassbar stark. Wir haben ja die 300, die Schallmauer durchbrochen. Hätte man nie gedacht. Und ja, freut mich narrisch stark. Vielen lieben Dank dafür. So, jetzt passt auf, ich muss jetzt mal schauen. Ich glaub, dass eine ganze Menge Leut live sind. Und ich glaub, wir revanchieren uns heute mal mit dem Raid beim Narias. Ja, der Narias hat uns ja letztes Mal geraidet. Der spielt auch Dead by Daylight. Der wird wahrscheinlich mit irgendwelche Leuten aus der Community zusammen zocken, kann ich mir vorstellen. Ja? Also wer Narias noch nicht kennt, ein Österreicher, ein sehr sympathischer Kerl, ein unfassbar cooler Streamer mit coolem Dialekt und einfach total ruhiges Gemüt. Genauso, das ist so ein Bilderbuch-Österreicher. Ne? Der ist cool drauf, der ist chillig drauf, der macht guten Content. Also da bitte mal aufs Herzerl drucken, wer ihn noch nicht kennt. Dampfi, hab ich die Ehre. Ja, du kommst leider zum Schluss. Wir haben uns jetzt grad dazu entschieden, dass wir heute im Batman schon mal einen Cut machen, weil da winkt jetzt Finale. Ne? Da krieg ich noch einen Stream voll damit. Das ist dann praktisch ein perfektes Timing, darf ich fast behaupten. Jetzt müssen wir noch schauen, ob der in der Liste angezeigt wird. Natürlich wieder nicht, weil Twitch behindert ist. Machen wir es einfach so. Gut. Aber ich hoff, bei dir passt es, Dampfi. Schauen wir mal. Gut. Dann darf ich fast sagen, merci fürs Dasein, merci fürs Zuschauen. Heit war's ein chilliger Stream, ruhiger, chilliger Stream. Haben wir ein bissel Meta gemacht, haben wir ein bissel Story-Fortschritt gemacht, haben wir ein paar Bösewichte verhauen. Passt für einen Batman-Stream. Ja, ist fit, hab grad Koffer packelt. Aue, geht's in Urlaub fort, oder was? Oder auf Schulung, eins von beiden. Also ich geh jetzt mal davon aus, es geht in Urlaub fort und wenn dem so ist, dann wünsche ich dir an der Stelle einen erholsamen Urlaub. Und falls auf Schulung, Sauftrip nach London. Okay, ja gut, also Urlaub. Dann wünsche ich dir an der Stelle einen wunderschönen Aufenthalt in London. Eine schöne Sauforgie, ja, aber übertreib's nicht stark. Ja. Komm gesund dorthin und komm aber auch gesund wieder zurück. Und ganz viel Spaß natürlich an der Stelle. Gut. Das war, Moment einmal, wenn du noch, dann gehst ja du quasi morgen gar nicht live, oder wie seh ich das? Also gemäß dem Fall, du fliegst heit oder morgen. Gut, mei Mechaniker hot sich aa net gemeldt, also geh ich mol davon aus, holt das Auto heit nimmer. Was mer aa recht is. Wie von morgen frieh bis Montagmittag dahin. Ah, okay, ja gut, das muss ich mer mol. Dann machen wir vielleicht morgen einen spontanen Spontanstream. Muss ich mol schauen. Ja? Ich muss mol schauen. Sag ich schon, wie's mir's ausgeht von der Baustelle her. Mal gucken. Gut, Leit, ich wünsch eich jetzt noch en schönen Abend. E schöne Restwoch, falls mer uns nimmer hören darten. Alle Infos kriegts ihr wie immer auf Discord. Und ja, ich wünsch eich jetzt noch viel Spaß beim Narias. Der spielt, wie gesagt, Dead by Daylight. Müssts mol schauen, vielleicht kennts bei dem ja aa mitzocken. Und ja, gern aufs Herzerl drucken bei ihm, wer's noch net da hat. Wie gesagt, sehr sympathisch, hat er sich auf alle Fälle verdient. Ja, weil Support, der wo kostenlos is, der bringt keinen um. Ja? Also in dem Sinn, haut's eich eini, mir hören uns dann morgen oder Sonntag oder nächste Woche. Muss ich mol schauen. In dem Sinne, pfiat eich und bis zum nächsten Mal. Servus.